Nur weil du in deinem komischen Dorf sitzt, ich fick dich. Ich schwör's dir, ich fick dich. Ich werde dich vergewaltigen. Die Leute glauben's nicht, selbst die Leute in der Party finden das lustig, aber du wirst es sehen. Ey, Digga, ich bin dabei, Digga. Er war ganz frech auch letztes Mal zu mir, Digga. Obwohl ich mit Rosso nie Probleme hatte und er labert mich voll, Digga. Machen wir einfach eine kleine Party mit ihm. Ey, Briggs, ich hab ihn vor allen in den Schutz genommen und er redet im Stream, dass ich ein Arschkriecher bin. Du kleine Schlappe. Ja, damit hat's angefangen und jetzt fängt er auch an, Lügen über mich zu verbreiten. Ich wäre ein Sexist. Ich bin jemand, der auf Entzug ist. Ich muss einen Entzug machen. Digga, so eine Sache schreibt er bei YouTube rein. Du bist viel cooler, Digga. Du bist viel schlauer als dieser Homo, Digga. Das ist mir scheißegal, ob ich schlauer oder nicht. Das ist mir scheißegal, ob ich dumm bin. Eins steht fest, ich besuche ihn. Er glaubt es nicht, aber ich werde ihn besuchen gehen jetzt. Deswegen warst du freudig. Du hast es geschafft. Du wolltest doch die ganze Zeit mich besuchen kommen. Und auch Kevin besuchen fahren. Du bist ja auch jemand, der immer mit den Leuten droht, dass er sie besuchen kommt. Oh. Freund, ja, du hast es geschafft. Ich komm. Digga, weil er ein Lauch ist. Digga. Ich komm, Freund, ich komm. Warte ja, mal ab. Nimm mich mit, Digga. Ich hab auch. Warte mal ab. Nee, Digga. Mich da vor allen Leuten. Wie gesagt, du glaubst, du kannst dich hinter deinem Internet verstecken und du kannst dich hinter Leuten und YouTube verstecken und die Leute die ganze Zeit irgendwie falsch ansprechen mit Schulabgänger, Sonderschüler, Drogenentzug und Junkies und Facharbeiter und italienische Fotzen und Möchtegerns und so. Freund, du wirst dich rechtfertigen müssen und zwar vor mir Angesicht zu Angesicht und das sage ich dir jetzt schon. Wie gesagt, es bringt auch nichts weiter zu reden, weil du wirst jetzt wieder da rumsitzen und lachen und Texte schreiben, deinen 99 Cent Sangria trinken und dich wohlfühlen. Aber Freund, ich sag dir, ich fick dich. Alter. Das ist mein Herz. Wart mal ab, Alter. Und du wirst die Überraschung sehen, verstehst du? Du wirst dich nicht darauf vorbereiten können. Es wird einfach passieren. Kennst du vielleicht diese ganzen Knastfilme, wenn man sagt, es wird einfach passieren? Freu dich da drauf, Freund. Ja, nicht schon immer. It's a wooly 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 yaddy. Wooly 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 yaddy. Ey, du bist der, du Schmuck, du. Ja, Rosso, da gebe ich dir recht, du kannst deine dumme Notenschwester weiter in Bumsen gehen. Alter. Und wenn du mal was richtiges Bumsen geben möchtest, was in deiner Klasse annähernd so gut ist, kannst ja sogar die Frau von dem lieben Matzmatz mal bumsen. Vielleicht hast du da mal ein besseres doch als das von deiner Schwester. Mann, Digga, der hat eine Affinität für aufblasbare Frauen, Digga. Und sich darüber lustig gemacht wird, weißt du das? Darauf freue ich mich eigentlich am meisten, weil das gibt mir nämlich noch mehr Energie. Positive Energie für mich. Wobei zu kommen, Rosso. Warte. Du glaubst es nicht. Aber ich werde kommen, Freund. Ja, ich tue mir jetzt mal die ganzen Next-Videos. Ja, bist du auf das so was von scheißegal, Mann. Hey, Sitbox, you're in Korea, huh? Corona, bitch. Yeah, I left about your mom, man. Fuck you. Hey, Bete, du kleiner Hurensohn, Alter. Du kleines Scheißkind, Mann. Komm doch zu mir, ich fick dein Leben, du kleines Arschlickkind. Ja, komm zu mir, komm in real life zu mir. Scheiß mal auf das Spiel. Ich werd dich und in deine Mutter zurückficken, du Hurensohn. Scheiß kleines Scheiß Migrantenkackkind, Alter. Geh mal zurück in deine Buxtehude, du Hurensohn. Hey, Bete, ich werde dein Leben ficken, wenn ich dich besuchen komme. Das schwöre ich dir, du kleiner Hurensohn. Du kleiner muslimischer Hurensohn, Alter.
Soll ich dir was sagen? Jalla hat damals Schwänze gelutscht, Alter. Deswegen ist die Religion auch erst die 13., du kleiner Hurensohn. Wart mal ab, wenn ich dich finde, du kleiner Bastard, Alter. Kevin hat mir deine Adresse schon genannt, du Hurensohn. Ich komm dich besuchen. Wart mal ab, du kleiner Wichser, Alter. Du kleines Teenagerkind. Ich fick dich so hart, Alter, dass du, wenn du scheißen gehst, nicht mal mehr drücken musst, du Hurensohn. Verstehst du das, du kleiner Wichser? Du kleiner moslemischer Pisser, Alter. Du stinkst doch nach deiner Mutter, Alter, weil du hier einfach die Fotze gelutscht hast, du Hurensohn. Wart mal ab. Ich werd dich kriegen, Alter. Ich krieg dich. Strong has no aim in his fingers. Runs in DC with bad words. Killing him softly with my gun. Killing him softly. With my gun, killing him softly. With my gun.